Hallo mitenand! Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Black Snow X19. Wir haben das letzte Mal gerade Generatoren angeschaltet, oder besser gesagt neu gestartet. Benzin aufgefüllt und und. Und ich bin jetzt am Schauen, was hat das Licht alles verändert. Da können wir jetzt rein, das ist sehr, sehr geil. Warten wir aber noch, ich möchte zuerst das andere erforschen, das, was wir schon kennen. Dort hat es einfach noch eine Notiz gehabt, die mich interessiert. Und sonst haben wir, glaube ich, soweit alles. Da hinten sind wir ja auch gewesen. Ja. Ist geil, alles so erleuchtet zu sehen. Mal in Ruhe gut checken, aber ja, nichts vergessen. Jetzt sehen wir den Teddy noch bei Licht. Ich frage mich, was es mit dem auf sich hat, mit dem huere Eulenbild. Okay. Ein Schuh, den haben wir vorher nicht gesehen, ist ein wichtiges Detail. Ah. Ich glaube es. Aha, okay, ist sowieso geschlossen. Aha, das ist ein Rundgang. Gesehen, das ist mir gar nicht aufgefallen. Da haben wir immer noch kein Licht. Aber da ist ja, glaube ich, wirklich nicht. Und dort drin? Yes, jetzt haben wir Licht. Kitchen. Hm? Können wir noch einen Burger machen nachher? Okay, was hat's da Schönes? Der Assad Junaid. Pakistan. Er ist in Grönland. Single. Ah, super, was ist jetzt das wegen dem? Das ist ein bisschen schade, dass dem Game wirklich nur sinnlose Sachen rumliegen, nur an Informationen. Ja, ich glaube, wir haben es da. Gehen wir es noch irgendwo anschauen. Ah, jetzt habe ich Doppel-W gedrückt, wenn Minecraft versprinten. Okay. Duschen. Habt ihr das auch gerade gehört? Also irgendwo war es so ein Schnauben gewesen, oder ich habe es eingebildet. Ich hoffe, ich habe es eingebildet. Ah. Ah. Okay. Ein Leichensack. Wir sind nicht sicher, ob wir sehen wollen, was drinnen ist. Da geben wir recht. Lassen wir mal sein da. Ach, Gänsehaut. Okay. Ich vermisse ein bisschen Jumpscares. Also, vermisse. Ich befürchte immer gerade einen. Happy. Okay. Wahrscheinlich wieder sinnloses Zeug. Intranet. Hey, von dem haben wir ein paar Dings gesehen. I wondering still down for a movie. Wir weiss uns zusammen schauen. Hahaha. Er weiß, dass die Person da, ich denke, ist auf, Clarice Swinton, ja, ist, sie hasst die, aber Devil Wears Prada sei eine Rache für den Film. Er bringt den Wein mit, Smiley Face. Ja. Still afraid. Oh. Hat sich üble Sachen, üble Bilder reingeschlichen. Penis und Brust, oder ist ein Penis oder sind es einfach riesige Schamlippen? Auf jeden Fall ist es eine Rubens-Figur, das weiß sie. Das sind so Rubens-Bilder, haha. Ah, das ist auch eine Rubens-Figur. Oh, wow. What's that? Das ist Clarice. Ja, schöne Augen. Ah, jetzt. Aha, aber muss ich. Das ist einfach so. Das Dokument. Ah. Überflogen und dann nichts Wichtiges gesehen. Der ist geil. Der Hund ist geil. Da ist auch nicht drinnen. Ah, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Da, hier. Ja, so Zeug meine ich. Jumpscares. Ah. Don't leave. Duschen. Es ist mir zu dunkel und das Licht ausgeht, bin ich so gefickt. Ey. Okay. Ah. Aber was? Der Schlüssel ist im Zementblock eingeschlossen. Ja, gib mir Handel. Was machen wir, Leute? Ich würde gerne einen Handel drauf schmeißen, aber das Spiel lädt mich ja nicht. Wow, gehst du? Nein. Okay, wir können da aufmachen. Wieso nicht? Hä? Oh nein. Was ist jetzt das gewesen? Oh wow. Hä? Brainfuck? What the heck? Rostiger Nagel. What the? Hä? Hä? Also wartet. Ich kann's nicht verstehen. Es geht nicht. Okay. Ich bin total verwirrt gerade. Da müssen wir noch schauen. Den rostigen Nagel haben wir aber nicht mehr. Wirklich nicht. Oder warte. Vielleicht habe ich ihn einfach in der Hand, aber es zeigt mir nicht im Menü. Ich probiere es jetzt mal. Aha! Wir brauchen noch einen Hammer. Warte jetzt, ich habe einen gesehen draussen. Ich weiß, wo einer ist, aber mal schauen, ob wir jetzt da noch einen finden. Oh, Space Marines. Nightfall. Bald man. War never changes. Four monkeys noodling. Silent Pyramid. Geile Verarschung so. Ah, zu dunkel. Ist das Puzzle, hä? Sieht einmal so aus. Eine Uhr. Okay. Nichts Spezielles. Oh nein, ich hasse WCs. Ah, lass den Ton an. Okay, das ist allerdings komisch, das lassen wir zum Schluss. Wieso kannst du nicht raus auf? Okay. Gut, da ist nichts, Gott sei Dank. Lassen wir das WC WC sein. Und die zwei sind locked. Okay. Ich brauche den Hammer. Ich bin ziemlich sicher, ich weiss, wo ich den überkomme. Ah, da sind wir auch gewesen. Wir sehen uns sonst dort wieder. He? Also, ich sollte jetzt gerade da sein, aber ich bin ziemlich überzeugt, dass es gleich nicht ist. Ja, Logo nicht. Sonst hätten wir ja schon vorher sollen können mitnehmen. Ich gehe rasch in die Wärme, gehe überlegen. Soll ich probieren, den Schnee wegdingseln? Ich denke, für das braucht man eine Schaufel. Ah, ich suche mal ein bisschen rum. Wir sehen uns wieder, wenn ich etwas gefunden habe. Leute, die da sind Bretter dran gewesen. Ich konnte einfach Bretter wegnehmen. Aha. Ah. Super. Ist auch Verbindung. Ja, ich habe immer noch nichts gefunden. Ja, so suche ich wirklich alles ab. Also, da ist gar nichts drunter, schau mal. Ah nein. Weißt du was? Ich glaube, ich mache es einfach einen kürzeren Part, weil ich mag grad nicht mehr suchen. Es ist recht viel Sucherei in dem Spiel. Oder ich bin halt einfach zu blöd, um es entweder finden oder um es Englisch verstehen. Zum Beispiel eben von dem da. Wer weiß. Vom IC, ach. Nein, da steht wirklich nichts drin. Ja, also, Leute, ich beende da den Part ein bisschen früher. Und sage bis zum nächsten Mal. Peace.